Das Jahr 2019 war eines der aktuellsten Jahre in der Geschichte. Weltweite Ereignisse prägten nicht nur eine ganze Generation, sondern bis zu zwei Generationen. Steigende Mieten, Innenstädte voller E-Scooter oder der Untergang der SPD. Es war eine Zeit voller Momente. Doch schnell gerät ein unvergessliches Jahr wie 2019 in Vergessenheit. Deshalb präsentieren wir Ihnen die Satire-Hits 2019 in einer weltexklusiven Best-of-Edition. Kein Jahr war je so aktuell wie das Jahr 2019. Erleben Sie das Lebensgefühl-Jahresrückblick auf einer einzigen CD. Und das spürt man. Haustür ist nur ein Ofenblech. Ratten fliehen, denn hier riecht es schlecht. Schlafen funktioniert nur senkrecht. Ich wohne in einem Drecksloch. Schimmel verstopft in Wasser. Anheizung ging mal vor 15 Jahren. Wohnung kostet 3000. Warmsterben wäre billiger. Du wirst durch mich reich, weil du Menschen beschreißt. Hast du Steuervorteil und lebst wie ein Höhlscheich. Dein Genie steig aus Beuten und Frau sein. Und wenn du mich rausschmeißt, holst du schnell den Nächsten rein. Dieses Best-of ist eine Investition in die Vergangenheit. Während andere noch überlegen, genießen sie bereits handgemachte 1A-Satire in Top-Ton-Qualität. Für nur 14,99 gibt es Satire pur. Und dieses Jahr auch erstmalig als Download unter der unten eingeblendeten Adresse. Jetzt downloaden. Machen wir uns doch nichts vor. Die Erde geht in den Arsch. Und was hören wir, während die Polkappen schmelzen? Genau, diesen Hit. Wisst ihr was richtig Mieses? Hier gab's einen Badeort. Meeresrauschen, Windbrise. Alles im Marsch wie von Joko die Friese. Hier gab's einen Badeort. Côte d'Azur und Pazifik. Da gab's doch Standressorts, dank Erwärmung nichts übrig. Stand überschwemmt. Und alle Küsten, wenn's schließen. Zum Urlaub geht's dann in die Innenstadt von Gießen. Es wär eigentlich an der Zeit, dass die ganze Menschheit streikt. Doch man lässt die Kids allein. In der Arktis schmilzt das Eis. Und Dieter nur Quatsch. Weiter seinen Scheiß. Die Temperatur steigt. Was sie auch schreit. Sagt doch jemand, gar nicht Bescheid. Temperatur steigt. Hamburg verweist. Kohlkappen kocht in seinen Zierteich. Es wird sehr heiß. Es stinkt nach Schweiß. Die Tigermücke macht sich breit. Sie macht sich breit. Sie macht sich breit. Stellen Sie sich jetzt die Satire-Hits Best of 2019. Sie werden diese Entscheidung nicht bereuen. Klick aufs Vorschlag, Banner. Sie haben uns ne Face-App gebaut. Und jeder voll Idiot schaut, wie sein Haupthaar ergraut. Es tut mir leid, Boris Johnson. Ich hoffe, ihr geht jetzt. Viel zu fett. Viel zu fett. SUV, SUV. Reicht nicht auch ein Kombi? Er zerfleischt die Kinder und läuft jetzt vor den Golf. Meine Damen und Herren, hier kommt der Wolf. Game of Thrones, Stranger Things, Haus des Geldes. Wer kennt sie nicht? Serien. Ich kenne sie. Netflix und Amazon Prime. Ich hab gehört, Apple Plus soll auch gut sein. Mac Stone und der Klassiker Sky. Bald kommt Disney Plus. Ein bisschen zu spät. Ich bekomme Panik. Es ist zu viel. Ich will alles sehen. Doch ich hab keine Zeit. Schon als Asphil. Ende des Streits. Es geht viel zu viel. Ich brauch mal einen Break. Mein Hirn ist schon voll verkümmert. Gleich die Satire-Hits 2019 Best-Of. Hallo. Herzlich willkommen zurück zu den Satire-Hits 2019 Best-Of. Hier hören Sie alle Sounds, die das Satire-Hertz höher schlagen lassen. Der beste Trend des Jahres 2019 waren Proteste. Viele trafen sich mit ihren Freunden an der frischen Luft, um zu sagen, was sie denken. Und das hier, das ist der Soundtrack für die nächste Demo. Baby, komm mit mir zur Demo. Rettet mit mehr Menschen in Seen und nichts zu tun wäre ein Ohr-Koch. P-P-P-Polizeigewald. Gelbe Weste, meine Tracht. Trängos. Mach Spaziergang mit Plakat. Trängos. Chile, Hongkong, Ankara. Trängos. Will doch nur einen fairen Start. Trängos. Greta fährt mit Segeljacht. Trängos. Journalist hat Mund aufgemacht. Trängos. Esse Pizza mit Ananas. Trängos. Ich sag, was ich will, ihr sagt. Trängos. Aua. Oh, oh. Joko ist sauer. Staatsgewalt schlägt zu, stellt Studenten an die Mauer. Werd umgeknüppelt, brauche ne Krücke. Polizei, Schlag, Stock. Joko, Zahn, Lücke. Gelbe Weste, meine Tracht. Trängos. Mach Spaziergang mit Plakat. Trängos. Chile, Hongkong, Ankara. Trängos. Will doch nur einen fairen Start. Trängos. Demo gegen Nazi-Arsch. Trängos. Such doch nur einen Kita-Platz. Trängos. 2019 überall. Trängos. Polizei hat Großverrat. Trängos. Bestellen Sie jetzt das 1-CD-Set und erhalten Sie dazu den praktischen und streng limitierten Kalender mit den besten Jahren der letzten 2000 Jahre. Lassen Sie Monat für Monat nochmal die schönsten Jahreszahlen Revue passieren. Freuen Sie sich auf Jahre. Ob 94 im Januar oder 1078 im Februar. Hier ist wirklich für jeden etwas dabei. Inklusive Bonusjahr. Jetzt bestellen. Erfreuliche Nachrichten. Auch im Jahr 2019 blieb der Leitzins der EZB im Euroraum bei 0%. Und es gab auch sehr viele E-Scooter. Ich fahr mit Roller, den ich geliehen hab. Voll aus Carbon, fährt nur mit Strom von hier bis Weltgrad. Reifen aus Deutschland, bremsen aus China. Wenn nicht mal sauf, auch zu zweit drauf ist gut fürs Klima. Das was wirklich zählt, oh oh, sind die inneren Werte. Denn das Herzschritt dieser Blitzer, Alku aus Afrika. Liegen auf dem Weg, Geh-Weg, Roller, Roller, Dreht, Dreht. Zahl im Nachhinein pro Minute, Alku aus Afrika. Lithiumverbrauch, OB, Kobalt, Kobalt, E, E. Seltene Erden gibt's, nur selten Alku aus Afrika. Bei dieser CD handelt es sich um eine Kompaktdisk. Eine besondere CD für ein besonderes Jahr. Auch als ideales Geschenk denkbar. Der weiße Mann, er trägt die Schuld. Der weiße Mann, er zerstört die ganze Welt und feiert. Der weiße Flugscham, Flugscham, ich hab Flugscham. Trau mich nicht zu fliegen, ich fahr lieber mit der Bahn. Flugscham, Flugscham, ich hab Flugscham. Alle essen Bowls, ich ess Hähnchen, Teile. Keiner hat mehr Bock auf Tellertassen, Eimer so. Ist das hier im Kies, Tag ein, Tag aus. Und das Essen aus der Schüsselgast sind viel, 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 viel. Und vielleicht direkt auch zwei bestellen. Also doppelt, denn Satire kann man nie genug zu Hause haben. Korrekt. Yo, laberlos ohne Story. Mein neuer Podcast ist raus und ihr müsst zuhören. Denn alles, was ich da sag und so von mir geb, ist so gut wie ich. Schalt ein, ich bin geil. Cool sind auch meine Themen und nicht sinnlos hatte Sex im Bett. Und heute um zwölf wehte der Wind. Ich dropp Names, denn darauf stehen die Frauen. Tonqualität ist immer beschissen. Ich dropp Names, denn da ist immer der selbe Brei. Mega viel Laberei. Inhalt interessiert kein. Laber viel Lämen scheiß. Jeder Depp hat jetzt ein. Ich rülse alles ins Mikro rein. Inhalt null, keine Themen. Trotzdem bei Spotify. Geh auf Tour, Ticketpreis. Ist sehr hoch, ich werd reich. Mega viel Laberei, liebe die Laberei. Podcast. Eine Top-CD, die in keiner gut sortierten CD-Sammlung fehlen darf. Verpassen Sie nicht, in dies einmalige Angebot zu investieren. Ob groß oder klein. Satire ist gut. Eine Top-CD, die in die